Nachdem ihr eine Kette für euer Projekt angeschlagen habt, durchgezählt und teilbar durch 8 plus eine mehr, kommen wir zur ersten Reihe. Kommen wir nun zur Reihe 1. Ich ziehe die Masche etwas länger, mache einen Umschlag, gehe in die erste Schlaufe hinein. Ich nehme hier vorzugsweise immer die einzelne, hole den Faden durch, halte das Ganze mit der Daumenspitze fest und ziehe ein Stückchen hoch, ungefähr auf halbe Stäbchenhöhe. Dann mache ich noch einen Umschlag, gleiche Einstichstelle, hochziehen, Umschlag, gleiche Einstichstelle, hochziehen. Das war jetzt ein drittes Mal. Umschlag, gleiche Einstichstelle, hochziehen. Das war ein viertes Mal. Und Umschlag, gleiche Einstichstelle, hochziehen, ein fünftes Mal. Wenn ihr dann so wackelt, legen sich die Schlaufen ein bisschen besser und man kann besser abmaschen. Danach mit einer Luftmasche schließen, eine Luftmasche, die nächste Masche freilassen und in die zweite danach eine feste Masche häkeln. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und in die vierte eine feste Masche häkeln. Eine Luftmasche und nun wieder eine Büschelmasche. Wir lassen eine Masche frei und stechen in die zweite Masche ein. Wir machen einen Umschlag, gehen in die Masche hinein, ziehen wieder auf halbe Stäbchenhöhe, Umschlag, einstechen, halbe Stäbchenhöhe, drittes Mal, Umschlag, einstechen, halbe Stäbchenhöhe, viertes Mal, Umschlag, einstechen, hochziehen, fünftes Mal, Umschlag, einstechen, hochziehen. Ein bisschen wackeln und dann können wir das schön abmaschen. Mit einer Luftmasche schließen, eine Masche mehr, die brauchen wir, weil wir diese auslassen, und in der zweiten mit einer festen Masche fixieren. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und in die vierte eine feste Masche. Eine Luftmasche und nun wieder eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen. Umschlag, eine Masche freilassen und in die zweite die Büschelmasche häkeln. Mit einer Luftmasche fixieren, eine Luftmasche für die nächste, die wir überspringen, und mit einer festen Masche wieder fixieren. 3 Luftmaschen, 3 Maschen freilassen und in die vierte mit einer festen Masche fixieren. Eine Luftmasche, eine Masche freilassen und in die zweite wieder eine Büschelmasche mit 5 Umschlägen. Eine Luftmasche zum Schließen, eine für die nächste ausgelassene und eine feste Masche. Und so jetzt immer im Wechsel bis zum Ende eurer Reihe.
Und am Ende eurer Reihe eine Luftmasche, eine Masche freilassen und in die letzte, auch wenn es etwas fummelig ist, eine Büschelmasche hineinhäkeln. Und mit einer Luftmasche fixieren. Das war Reihe 1. Kommen wir zur Reihe 2. Wir beginnen mit einer Luftmasche, wenden und müssen in die Schlaufe der Büschelmasche eine feste Masche häkeln. Dass das hier so ein bisschen locker ist, das ist nicht schlimm. Eine Luftmasche und nun in den Bogen einen Umschlag, einfach um die Kette des Bogens herum, 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen, eine Luftmasche und eine feste Masche über die Büschelmasche. Hier darauf achten, wo die Fäden zusammenlaufen. Das wäre hier, auch wenn die ein bisschen nach links wegzieht. Und eine feste Masche. Eine Luftmasche und in den Bogen 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen. Eine Luftmasche und über die Büschelmasche eine feste Masche. Eine Luftmasche und in den nächsten Bogen 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen. Und so im Wechsel die restliche Reihe. Und am Ende der Reihe nach der Gruppe eine Luftmasche und über der Büschelmasche mit einer festen Masche schließen. Das war Reihe 2. Reihe 3. Wir beginnen mit 3 Steigeluftmaschen und eine Masche mehr, um rüberzukommen. 3 sind für ein Stäbchen, eine zum Rüberkommen. Und häkeln in das erste Stäbchen eine feste Masche. Eine Luftmasche und nun eine Büschelmasche um die Kette zwischen der Gruppe. Mit einer Luftmasche fixieren, eine Masche mehr und in das letzte Stäbchen eine feste Masche. 3 Luftmaschen, rüber zur nächsten Gruppe, in das erste Stäbchen eine feste Masche. Eine Luftmasche, eine Büschelmasche in die Mitte der Gruppe. Mit einer Luftmasche fixieren, eine Masche mehr und in das letzte Stäbchen eine feste Masche. Zur nächsten Gruppe rüber mit 3 Luftmaschen, diese wieder im ersten Stäbchen mit einer festen Masche fixieren, eine Luftmasche und eine Büschelmasche in die Mitte der Gruppe. Und so nun bis zum Ende.
Und am Ende der Reihe, der letzten Gruppe, die feste Masche am Ende fixieren, eine Luftmasche. Und nun zieht sich diese feste Masche vom Anfang seitlich weg. Trotzdem stechen wir dort ein mit einem Umschlag und häkeln ein Stäbchen. Denn im späteren Verlauf, umso mehr Reihen ihr habt, zieht sich das automatisch gerade. Also nach der festen Masche ins letzte Stäbchen, eine Luftmasche und mit einem Stäbchen in der festen Masche der Vorreihe beenden. Das war Reihe 3. Kommen wir zur Reihe 4. 3 Luftmaschen, wenden und um die Kette herum noch 2 zusätzliche Stäbchen, sodass wir optisch 3 Stäbchen haben. Eine Luftmasche. Wieder darauf achten, wo bei der Büschelmasche die Fäden zusammenlaufen und dort mit einer festen Masche das Ganze fixieren. Eine Luftmasche und um den Bogen kommen wieder 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen, eine Luftmasche und in der nächsten Büschelmasche mit einer festen Masche fixieren, eine Luftmasche und in den nächsten Bogen 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen, eine Luftmasche und in der nächsten Büschelmasche mit einer festen Masche fixieren. Und so wieder die ganze restliche Reihe. Und am Ende der Reihe, nachdem ich mit einer festen Masche in der letzten Büschelmasche fixiert habe, eine Luftmasche und in die Schlaufe am Ende 2 Stäbchen, einfach um die Kette herum. Und das letzte Stäbchen steche ich ein, und zwar in der zweiten oder dritten Masche von unten angezählt. Ich nehme hier vorzugsweise mal die zweite, denn das gibt dann einen schönen geraden Abschluss. Das war Reihe 4. Kommen wir zu Reihe 5. Das ist wieder Reihe 1, die sich wiederholt. Das Muster ist daran leicht zu merken, wir haben immer eine Büschelmasche, danach kommt eine feste Masche, danach kommt ein einzelnes Stäbchen, wobei der Anfang daraus besteht, dass wir 4 Luftmaschen häkeln, 3 für ein Stäbchen, 1 zum Rüberkommen, und die 4. Reihe beginnt und endet mit 3 Stäbchen. Also Büschelmasche, feste Masche, Stäbchen, 3 Stäbchen. Danach wieder die Büschelmasche. Also ziehen wir die Schlaufe einfach nur lang und machen mit 5 Umschlägen direkt in die erste Masche eine Büschelmasche. Eine Masche, danach mehr, also Büschelmasche mit einer Luftmasche schließen, eine Masche mehr und im letzten Stäbchen mit einer festen Masche fixieren. 3 Luftmaschen, in das erste Stäbchen mit einer festen Masche fixieren, eine Luftmasche und in die Mitte der Gruppe wieder eine Büschelmasche häkeln. Eine Luftmasche zum Fixieren, eine zum Rüberkommen und ins letzte Stäbchen eine feste Masche häkeln. 3 Luftmaschen, rüber zur nächsten Gruppe, ins erste Stäbchen eine feste Masche, eine Luftmasche, eine Büschelmasche in die Mitte,
Luftmasche zum Schließen, eine zum Rüberkommen und in das letzte Stäbchen eine feste Masche. Und so nun bis zum Ende. Am Ende der Reihe wieder in das erste Stäbchen mit einer festen Masche häkeln, eine Luftmasche und in der zweiten oder halt dritten Masche seitlich einstechen und noch eine Büschelmasche häkeln. Und mit einer Luftmasche das Ganze fixieren und automatisch schließen. Und das ist das eigentliche Muster. Ab hier wiederholt sich halt jetzt alles wieder. Büschelmasche, feste Masche, Stäbchen, 3 Stäbchen. Büschelmasche, feste Masche, Stäbchen, 3 Stäbchen. Wenn ihr euch einmal die Reihen gemerkt habt, sind diese selbsterklärend. Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß beim Nachwerkeln und wir hören uns hoffentlich zum nächsten Mal. Bis dahin, ciao, ciao.